Nei, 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 nei. Net scho widder irgende Hurensohn-Frau. Kuckuck! Freunde da außen, es wird Zeit, wir färben meinem Bruder seine Haare. Bist du überhaupt ready für das? Bist du mental? Nein. Nein. Das Lustige ist, ich habe ihm halt schon mal die Haare gefärbt. Es war richtig schlecht gewesen. Hey, nein, ist okay. Es war easy schlecht gewesen, doch. Es war schlecht gewesen. Flashback. Ist das geil? Es kommt schon nicht. Also, was willst du haben auf den Haaren? Also, wenn dann innen, so innen braun, aber außen nichts, weißt du? Also außen nichts, nur innen ein bisschen brüner, weißt du, was ich meine? Tiefe. Genau. Ich hätte jetzt gedacht, dass ich jetzt erst so einen Mittelscheitel mache und dann immer so ganz bisschen färbe. Und ich habe keine Ahnung, wie das geht. Ich bin noch nie in meinem Leben bewaffnet gewesen, aber es wird, glaub ich, schon gut, oder? Safe. Ich habe da so Farben gekauft. Die haben, glaub ich, da steht drauf, hat 8 bis 10 Haarwäschen. Dunkle Schokolade. Cool. Brady muss jetzt seine Haare machen. Und dann fangen wir an. Cool. Tschüss. 1 Minute 37 Sekunden später. Du musst nicht so Malschürze, so ein Ich kann nicht so eine Mach das. Das ist gut. Ich habe gleich ein bisschen Angst. Ich mache jetzt auch mal einen Mittelscheitel. Freunde, in diesem Päckchen hat es keinen Pinsel, darum wir machen das auch mit einem Malpinsel. Wir machen es mit einem Malpinsel. Wir machen es mit einem Malpinsel, ja. Das ist professional. Schau mal, der ist sogar fresh und neu. Okay. Schau mal. Ja, der ist fresh und neu. Das ist Schokobraun. Ja, das ist eigentlich jetzt nur die Farbe. Das tut sich ja nachher verteilen. Aha. Boah, das ist aber hure Schoko. Ich. Moment. Hä? Was ist jetzt dein Vorgang? Du tust in der Mitte einfach anmalen? Ja, genau. Musst du nicht zuerst Schichten machen, so mit Alufolie oder so ein Scheiß? Weißt du, was ich meine? Nein. Ja, aber das macht ja gar keinen Sinn. Wie tust du es dann über? Ich mach mit dem Kamm mach ich dann so. Und du glaubst, das funktioniert? Du musst dann wie ein Igel sein am Schluss. Right. Ich fange jetzt einfach mal an. Vielleicht ist es auch eine geile Frisur, wenn du so in der Mitte braun hast. Mach einfach. Das wird voll cool. Juhu. Das ist Professional Dings. Nach diesem Salon. Jetzt so über. Also entweder siehst du nachher geil aus oder vielleicht siehst du nachher aus wie ein Zebra. Ich sage, Zebras sehen nicht geil aus. Ja, aber vielleicht nicht so ein cooles Zebra, wie du denkst. Was? Das ist so random Scheiß. Welcome to my little home office. Lass mich das Zeug Life, was ist das? Life makes smile. Live while you still have teeth. Was? Nein, Bullshit. Was? Nein, es ist live. Life is short, smile while you still have teeth. I love home life. Im Lass meine Idee können. Das ist gut. Es ist Nee, schau mal, ich habe ein Händchen da rein gehabt, eigentlich. Hinten kannst du auch wirklich so ein bisschen, weißt du, einfach unten, weißt du. Nein. Ah, fuck it, mach wie du willst, I don't give a fuck. Mach irgendwie. I don't give a fuck, I don't give a fuck. Das war cringe jetzt. Oh mein Gott. Findest du es eigentlich cool, dass ich Social Media mache? Ja. Ich will jetzt nicht Nase bohren. Ich kann gekratzt. Bist du schon mal erkannt worden? Ja. Wirklich? Ja, mehrmals. Was? Und dann hast du ein Foto machen? Nein. Hallo, du bist... Alter, Sedi-Style. Der ist ein Pick. Findet ihr, dass Sedi soll auch mal mit Social Media anfangen? Nein. Du musst nachher so ein 360 machen von meinem Kopf. Willst du das? Ja. Wünschst du dir das? Ja. Ich sehe das wie ein Streifenhörnchen. Aber du hast jetzt fett nicht geschissen gebracht mit der Geschichte. Es ist fett nicht Ja, aber es sieht voll cool aus. Ja, es sieht cool. Es, ja, safe. Ja, fuck it. Cool. Wie lange muss das drin sein? Keine Ahnung. Okay. Warte, warte, warte. Hey Girl, manchmal möchtest du nicht wirklich, dass ich mich verändere, aber ein kleiner Farbtwist, der nach ein paar Haarwäschen wieder verschwunden ist, wäre perfekt. 20 Minuten einwirken lassen, auswaschen. Ich mach's, glaub ich, nicht 20 Minuten, das schießt mir an. What the fuck, das ist pechschwarz! Nein, das ist so. Ah. Ich kann... Nein. Ich hätte sollen Händchen anlegen. Schau mal meine Nägel an! Freunde, Bro, meine Nägel an! Hast du Tür? Warte! Oh, jetzt soll ich sagen, ich bin hure dumm. Ich bin hure blöd. Machst aber nicht rot, Nathalie, oder? Wie findest du das, um die Haare färben? Ich komme drauf an was. Also nicht Zebra, das ist... Und ja, nicht rote Haare, sonst sieht er aus wie ein Pumuckl. Und jetzt werde ich wieder gefilmt wegen dem. Ja! Nein! Du bist selber die schuld, dass du mich geboren hast. Ja, ich bin uns. Wir machen jetzt ein 360 um meine Haare. Around the world. Nein, fang mal an. Scheiße auf den Tag. Wir tun es jetzt rauswaschen. Oh, hey! Boah, das Nein, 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 nein. Nicht schon wieder irgendeine Hurensohn-Farbe. Zeig mal. Cool. Freunde, es ist 20 Minuten gegangen, wir sehen, unsere Haare sind trocken. Komm mal, zeig sie. Show us your hair. Wow! Machst du jetzt so Glitzereffekt? Nö. Wie findest du? Das ist sehr dunkel. Das ist nicht Chocolate Brown, aber ist egal. Ah, es ist sicher besser als letztes Mal. Letztes Mal war es auch fucking Ginger gewesen. Gehen wir es Mami zeigen. Ja. Mom! Wie findest du deine Haare? Schön. Findest du schön? Ja, sehr. Gefällt's Zeig dir? dir Teddy. Ja, schön. Hast du das gut gemacht? Ja, Nati Coiffeur. Das war es mit dem CD 7. Wo muss ich hin? Ah, ich muss gar nicht dort oben reinschauen. Wenn ihr das Video liket, dann tue ich seine... Nein. Abonnieren Nati Style. Kannst du noch einmal schnell Juhu sagen? Nein. Juhu! Nein, langsam.